seid ihr ja. Oh, Paula, schau mal, was für eine Kiste. Ich frag mich, was da drin ist. Komm, wir öffnen sie. Ich helfe dir. Was ist denn da drin? Hallo meine lieben Freunde, ich bin's, die Irene. Habt ihr Paul und Paula gesehen? Hier, in der Kiste. Na? Oh, was macht ihr denn da? Wir haben eine Kiste mit ganz viel Zeug gefunden. Das sind aber ganz verschiedene Sachen. Das ist ein Schraubenschlüssel und das ist ein Stethoskop. Wir sollten diese Sachen sortieren. Helft ihr mir dabei? Ja, klar. Ja. Das hier ist ein Erste-Hilfe-Kasten. Da kommen die Arztinstrumente rein. Und das ist ein Werkzeugkoffer. Hier kommt das Werkzeug rein. Wo kommt das Stethoskop zum Beispiel rein? In den Erste-Hilfe-Kasten. Ganz genau, Paul. Und wo kommt der Schraubenschlüssel rein? Auch hier rein? Nein, der kommt in den Koffer. Ganz genau, Paula. Oh, wo kommt denn der Hammer hin? In den Werkzeugkoffer. Oh, das stimmt. Und die Spritze hier? Die kommt in den Erste-Hilfe-Kasten. Was haben wir denn da? Oh, eine Bohrmaschine. Die kommt zu den Werkzeugen. Oh, und das Thermometer hier? In den Erste-Hilfe-Kasten. Ganz genau. Und diese Blutdruckmessmaschine? Das kommt auch dorthin. Stimmt. Aha, das ist ein Hustensirup und eine Tablette. Die kommen auch hier rein. Haben wir hier noch was? Oh, das ist eine Zange. Die gehört in den Koffer. Seht ihr, die Kiste ist leer. Gut gemacht. Wir haben mit euch die Arztinstrumente von den Baumeisterwerkzeugen sortiert. Teamwork. Yeah! Yeah. Da ruft jemand an. Hallo? Aha. Das ist der Teddybär. Er braucht Hilfe. Wir sind schon unterwegs. Paula, Paul, der Teddybär braucht dringend unsere Hilfe. Kommt mit. Ich möchte vorne sitzen. Und ich sitze hier oben. Hallo Teddy, da sind wir. Der arme Teddy. Der ist ja krank. Tatsächlich, wir müssen ihm helfen. Wer hilft denn den Kranken? Ich weiß es. Ein Arzt. Ganz genau, Paula, du wirst unser Arzt sein. Hier ist dein Arztkostüm. Mach dir keine Sorgen, Teddy. Es wird dir gleich besser gehen. Ganz genau, Paula. Bring mir mal das Stethoskop, bitte. Ja, bin gleich wieder da. Irene, bitte sehr. Vielen Dank, Paula. Hopp. Komm, Teddy, setz dich mal hin. Und einatmen. Ausatmen. Deine Lungen sind in Ordnung. Wir brauchen jetzt ein Thermometer. Hier ist das Thermometer. Oh, danke sehr, Paula. Na?
Schauen wir mal. Schauen wir mal. Du scheinst kein Fieber zu haben. Weißt du was? Du brauchst einen Hustensirup. Ich mag keinen Hustensirup. Der ist meistens total bitter. Besser bittere Medizin zu trinken, als zu husten. Mach mal A. Das hast du super gemacht, Teddy. Und jetzt leg dich wieder zurück ins Bett. Du musst dich ausruhen. So. Oh, vielen Dank euch. Könnt ihr vielleicht meinem Lastwagen auch helfen? Deinem Lastwagen? Oh je, der Lastwagen ist kaputt gegangen. Aber wir können ihm helfen. Und wer hilft Autos normalerweise? Handwerker. Ganz genau. Wir sind bereit. Wir holen jetzt unseren Werkzeugkoffer raus. Zuerst müssen wir das Rad wieder dran setzen. Irene, hilf mir. Gib mir mal den Hammer. Den Hammer. Alles klar. Bitte sehr. Jetzt brauchst du einen Schraubendreher. So, wir sind fertig. Das hast du toll gemacht, Paul. Jetzt geht's dem Lastwagen wieder gut. Aber ohne dich hätte ich das nicht geschafft. Oh, vielen Dank. Ihr seid beide gute Ärzte und Handwerker. Teddy, wir haben dir liebend gerne geholfen. Und du? Was würdest du lieber spielen? Handwerker oder Doktor? Gib uns einen Like und schau dir das nächste Video auf dem Kanal an. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Macht's gut. Tschüss. Paul! Paula! Irene. Ah, da seid ihr ja. Na, Paul, hast du etwas Interessantes gefunden? Ja, eine Spider-Man-Maske. Die ist ja hübsch, aber die ist leider ein bisschen zu groß für dich. Was sagst du zu meiner Perücke? Das sieht so lustig aus. Wie so ein Lockenmonster. Schau mal, ich bin da. Schau mal, ich habe noch so eine Donutbrille gefunden. Das hier ist eine Brille, aber ich kann damit Gitarre spielen. Hallo meine lieben Freunde, ich bin's, die Irene. Oh, Paul, Paula, ich sehe, ihr bereitet euch schon auf Fasching vor. Und du, hast du schon ein Kostüm für Fasching? Ja, Irene, gefallen dir unsere Kostüme? Ja, also die sehen zumindest schön bunt aus, auch wenn die alle ein bisschen zu groß für euch sind. Oh Mann, und was sollen wir denn an Fasching tragen? Ja, wir wollen nämlich Faschingskostüme. Na, wir können euch ein paar Kostüme basteln, aber dafür muss ich euch erstmal messen. Gib mal die Gitarre. Also, Paul, du bist... Und dein Kopfumfang ist so groß. Paula, komm du mal her. Und dreh dich mal zu mir mit dem Rücken. Aha. Jetzt habe ich die Maße. Jetzt können wir euch ein paar Kostüme machen. Aber was denn? Na, aus Pappe. Oh wow, also ich hätte gern was Cooles, vielleicht was Rotes. Und ich hätte gern was Niedliches.
Alles klar. Lass mal nachschauen. Rosa, Rot, Gelb, Grün vielleicht und Silber. Ja, Glitzer ist was für Mädchen. Okay, wie du meinst, Paul. Ich hätte hier was ohne Glitzer. Wie cool. Irene, ich weiß, was ich mir wünsche. Okay. Ah, alles klar. Versuch mal zu erraten, was sich die Paula wünscht. Hier, Paula, versuch das mal zu zeichnen. Ja. So. Paul, komm mal her, ich will was ausprobieren. Ich sehe nicht. Wenn du auch was ausschneiden möchtest, dann solltest du auf jeden Fall jemanden von deinen Eltern fragen. Auf keinen Fall selber mit der Schere umgehen. So, und jetzt können wir den Rest ausschneiden. Schaut mal, was ich gemacht habe. Das ist Feuer. Und jetzt benutze ich diese Schicht als Schablone für die andere rote Farbe. So. Und jetzt schneide ich diese Schicht aus. Seht ihr das? Und jetzt legen wir die zusammen. Hopp. Und jetzt müssen wir nur noch das hier ausschneiden. Fertig ist unsere Feuermaske. Ich will die anprobieren. Oh, wie cool ist das denn? Na, Paul, ist das feurig und cool genug? Ja, das muss ich Paula zeigen. Tatsächlich, Paula, die habe ich ja ganz vergessen. Ich frage mich, was die macht. Ich habe alles gemalt. Kannst du mir was ausschneiden? Aber natürlich doch. Gut, dass du das selber nicht ausschneidest. Irene, können wir noch ein paar Strasssteine draufkleben? Aber natürlich doch, Paula. Na, konntest du erraten, welche Maske wir für Paula machen? Ja, so. Paula, pass mal auf. Tada! Wie toll! Na, schau mal in den Spiegel. Oh wow, vielen Dank, Irene, das ist so toll! Ich bin ein Schmetterling! Schmetterling! Hey Paula, hallo! Wow, Paula, hast du eine coole Maske! Dankeschön! Und deine Maske ist auch niedlich. Danke! Ihr seht so cool aus, jetzt will ich aber auch irgendein Kostüm. Na, wie gefällt euch meine Maske? Wow, Irene, voll abgefahren!
Ha, Dankeschön. Und du, hast du schon ein Kostüm für Fasching? Wenn dir das Video gefallen hat, dann gib uns einen Daumen nach oben, folg diesem Kanal und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Bye! Paul! Paula! Irene! Ah, da seid ihr ja. Hallihallo, ich bin die Irene und ich mache hier gerade Brokkolibrei. Ich will keinen Brokkoli. Der ist voll eklig. Dann will ich aber auch keinen Brokkoli. Ach, kommt schon, das ist doch total gesund. Und fertig sind wir. Paul, hier kommt ein Flugzeug geflogen. Naja, hätte schlimmer sein können. Ich mag Brokkoli eigentlich. Gut gemacht, ihr habt alles aufgegessen. Aber Brokkoli alleine zu essen reicht noch nicht, um gesund zu sein. Wir gehen jetzt zu einer ärztlichen Untersuchung. Also, da wären wir in unserer Praxis. Jetzt wird es Zeit für eine Untersuchung. Paula, du fängst an. Ui, was wird denn hier gemessen? Hiermit werden wir deine Größe messen. Moment, stell dich hier hin mit dem Rücken und alles klar. Siehst du, das ist eine Größe. Die liegt im Normalbereich. Oh, lass mich auch mal. Aha, aha. Na, dann schauen wir mal. Oh, Paul, du bist ja höher als Paula. Hahaha, ich bin größer. Ja, und ist mir egal. Aha, so ist gut. Und jetzt müssen wir noch das Gewicht abmessen. Jetzt komm mal auf die Waage, Paul. Aha, da schreiben wir uns auf. Paula, jetzt bist du dran. Paul, steig ab. Paula, setz dich. Aha, dafür wiegt aber Paula mehr. Siehst du mal, Paul. Bitch, Paul. Ist mir doch egal. Jetzt lass mich noch deine Lunge lauschen. Hopp. Einatmen. Ausatmen. Luft anhalten. Und einatmen. Gut. Paul, jetzt bist du dran. Einatmen, Paul. Ausatmen. Einatmen. Luft anhalten. Und ausatmen. Na, eure Lungen sind auch in Ordnung. Und jetzt geht's weiter. Und jetzt überprüfen wir, wie gut eure Augen sehen können. Haltet euch mal das rechte Auge zu. Rechts, links, rechts. Paul, welcher Buchstabe ist das hier? A, B, C, D. Wunderbar. Paula, jetzt kommst du dran. B, C, B, A. Wunderbar. Und jetzt wechseln wir das Auge. Moment. Und jetzt versuchen wir die untere Zahlenreihe zu lesen. Paul? 1, 2, 3, Gut. Paula, und du jetzt? 4, 5. Wunderbar, das habt ihr richtig gut gemacht. Ihr habt noch ganz, ganz gute Augen. Und wir sind aber noch nicht zu Ende. Das hier ist ein Ultraschallgerät.
Damit können wir eure inneren Organe sehen. Paula, fangen wir mal mit dir an. Und? Hopp. Das kitzelt total. Siehst du, Paula? So siehst du von innen aus. Wir sehen deine Lungen und dein Herz. Ui, das sieht ja wirklich interessant aus. Hey, jetzt will ich aber. Mach mal Platz hier. Boah, so sehe ich von innen aus. Oh, ist ja lustig. Alles klar, die inneren Organe sind auch in Ordnung. Und jetzt checken wir mal eure Reflexe. Schaut mal, wenn ich damit an meinen Ellenbogen anstoße, das ist, was die Hand dabei macht. Ui. Aha, deine Reflexe sind in Ordnung. Paula, und deine? So, bei Paula stimmt auch alles. Und jetzt kommen wir zu unserer letzten Prozedur. Und zwar zum Blutnehmen. Was? Blut? Nein, ich will nicht. Ich hab Angst. Paul, du brauchst keine Angst zu haben. Das ist nicht schlimm. Ich zeig's dir. Ich will Erste sein. Du bist ja mutig, Paula. Na, dann gib mal deine Hand her. Und hopp. Oh, das war's auch schon. Das hat nicht wehgetan. So, jetzt kriegst du noch ein Pflaster von mir. So. Und schon geht's dir wieder gut. Jetzt schauen wir uns dein Blut mal unter dem Mikroskop an. So. Es kommt hier rein. Jetzt brauchen wir genug Licht. Und wir schauen mal. Oh. Kann ich auch mal schauen? Ah, klar doch. Komm her. Oh, wow. Ist das interessant. Hey, ich will auch mal schauen. Aber dafür musst du zuerst dein eigenes Blut abgeben. Irene, na gut, ich bin bereit. Gut so. So bist du richtig mutig. Okay, so schlimm war das gar nicht. Schauen wir mal, was uns dein Blut zu bieten hat. So, stellen noch die Linse ein und die Lichtquelle. Hopp. So, Paul, das kannst du dir jetzt anschauen. Oh, jetzt bin ich aber gespannt. Oh, wow! Das ist ja so cool! Oh. Na, Paul, vergessen wir auch dein Pflaster nicht. So. Hopp. Mein Pflaster ist mit Autos. So, wir ziehen das Fazit. Ihr beide seid total gesund. Und deshalb habt ihr jetzt eine kleine Überraschung verdient. Ich hoffe, kein Brokkoli-Brei. Aber nein, jetzt gibt's ausnahmsweise mal was Süßes. Oh, lass uns das alles aufessen. Ja, genau. Hey Kids, hört auf. Um gesund zu bleiben, muss man eben Süßigkeiten im Maße essen. Ups, hier. Vielen Dank. Ah, das schmeckt so gut. Und du, gehst du gerne zum Arzt?
Vergiss nicht, den Kanal zu abonnieren, auf die Glocke zu drücken und uns einen Like zu geben. Wir sehen uns noch.